Ja, pass auf, was wollt der eigentlich? Ein Licht wollt ich. Etwas Licht, haben wir gesagt. Wood Burning Lamp. Die könnte man eigentlich noch drüben haben, im Lager. Dät ich moine. Ja, da haben wir nix. Da könnte man eigentlich das mitnehmen. Jetzt komm ich blöderweise immer vorne raus, gell? Pass auf, versuch's, wenn ich das wegreiß. Nein, oh Gott, was hab ich erwischt? Ich wollt ja grad das Gitter wegzupfen. Geht das? Da ist er, meine Silhouette. Das war die Silhouette des Schlosses. Wood Burning Lamp. Die haben wir doch bestimmt auf Lager, oder? Mal wetten. Geht das? Zu Genüge. Das ist unter Dach. Schon, oder? Da einer. Meine Slabs tun mir mal nicht da. Ich find es nimmer, wenn ich's brauch. Molasses, das ist Klump. Der ist, mein ich, immer unter Wasser, oder? Nicht das flüssige Klump. Der Stuhl, weg damit. Iron Wool. Scheiße, wo haben wir das? Haben wir's unter Eisen? Ja, das mit rein. Und dann brauch ich jetzt meine Lampen. Zu dem brauch ich Glas. Ja gut, das hab ich dabei. Schloss, ich komme und bring der Bodenbeleuchtung. Und zwar gescheite. Da schau her, da krieg ich die Krise. Pass auf, erst einmal meine Bodenbeleuchtung. Pass auf. Wie hell? Oh. Es könnt e bissel z'hell werren, ha? Wenn du mich fragst. Oh, da is hohl. Ja, da is richtig hohl. Ja gut, bissel bescheißen, gell? Gehört dazu. Man könnt aber. Was is denn da? Das is natürlich net so hell, gell? Ja, und? Ach so. Pass auf, close. Ich mein, macht e besseren Eindruck, oder? Halt die blöden Lampen da. Oh, stockfinster. Fünfe lossen mer Platz. Da die nächste. Scheiße, wo bin ich? Ja, eindeutig im Keller. Ja, da rund mir die noch zubauen, gell? Das schaut beschissen aus. Pass auf, nochmal oben und auf jetzt. Ja, ich glaub, das kann man lassen, oder? Theoretisch. Pass auf. Vier Lampen haben wir. Ja, wie schaut denn aus? Stört die da einen? Nee, oder? Moment, eins tiefer. Okay, Buam, wie schaut denn aus? Passt, oder? Oh. Da kommt das ganze Gesindel daherkrochen. Jetzt is allerdings da e bissel dunkel, gell, bei den Stühle. Die Moosfackel. Vorsicht, Trottel! Der Bruder des Trottels. Scheiße. Dieser Blender. Club of Go, ich kann den behalten. Das hab ich zu Genüge. Wart emal. Was passiert, wenn ich zubau? Ja gut, dann leicht natürlich nimmer, gell? Man könnte noch, ja, da rundum ein paar Fackeln zimmern. Wie schaut das aus? Zefix. Im eigenen Schloss bist du sicher. Da ist wieder eine Invasion. Ja, Meerschweindel, wo ist denn hin? Da ist. Miro, wo bist du? Pass auf, wo waren wir? Bei den Fackeln. Ja, das Eck da, hä? Ja, wie schaut denn aus? Passt, oder? Erst einmal. Haben wir Moosfackeln? Nicht, gell? Eine Moosfackel. Da raus noch eine. Schon, gell? Hey, wart einmal. Gehen wir erst mal pennen, gell? Da nützt das ganze Viecherzeug fort. Hey, das, die erste Nacht im Schloss. Pass auf, Moosfackel. Die leuchtet natürlich nicht so hell, gell? Könnte man theoretisch auch so machen, oder? Man könnte aber auch. Pass auf. Wenn wir das so machen, ha? Was sagst du denn dann? Und oben drauf der Stuhl. Dann tun wir die halt. Da hinten. Geht das? Ja, pass auf. Das Problem da. Da, du nicht da. Du, sag mal, Rainbow. Tut der da hinten scheißen? Nicht, oder? Wer scheißt, wird erschlagen. Das Eck da. Und das da könnte man normalerweise zubauen, oder? Oder man stellt was drauf, hä? Zur Verzierung. Warte mal. Jetzt, wenn ich mich recht erinnere, da gibt's runde Säulen, oder? Hallo Säule. Liegt da oben? Ja, wie schaut denn aus? Bin ich bescheuert? Ein Eisbett. Runde Blöcke hat's do geben, oder? Oder spinn ich? Keine runden Blöcke mehr? Hätt ich schwören können, ich hätt runde Säulen gesehen. Ja gut, vielleicht grad in meiner Fantasie.